Oh, c'est Ey yo, wir sind Yummy Bros. Wir sind weg gsi. Aber jetzt sind wir wieder da für eine Runde Castle Crashers. What the fuck? Yes! Ja voll. Nehmen wir da nicht gross rum. Machen wir gleich weiter da. Hä? Wow! Schau, wie viel. Okay, ich nehme irgendeinen, wo mir gerade so gefällt. Yeah! Ich weiss nicht, die offiziellen Männer sind die vier da. Ich nehme so viel. Ich nehme Rot, wegen Rotfeuer. Ich nehme Blau. Ja. I see you. Hashtag. I see you. Okay. Ja, was ist der Sinn? Einfach rumkloppen. Ja, einfach rumkloppen und so, ja. Yeah! Schau die Party. Ey, yo, No. motherfuckers! Party is over! Kevin? Er ist einfach verschwunden. Okay, wir müssen ihn finden. Hör auf rumtanzen. Ja, wanna play. Ja, also du kannst da schlagen und jumpen und Hey, ich habe Quests. Quests. Mit Tierkugeln erzählen. Nein. Fuck that. Hello, Quest. Okay, lass es erzählen. Hä? Aha, das ist so Tutorial. Das kannst du mir auch erklären. Ja. Geiles Intro gewesen und schon wissen wir, was wir machen. Schau ihn an. Oh, shit. Nicht der magische Kristall der Meta. Okay, shit's Wow, about to look, get er gibt real. das Befehl so. Kriegen ihn! Okay. Es wird Power Rangers, basically. Ja, rennen besser weg! Oh shit. Wow, du kannst Kombos machen? Ja, sicher. Shit. Wow, du hast einen anderen Knopf. Wow! Okay, ich bin Sniper. Sniper. Geil. Hey, geil! Ja, voll. Oh. Hä, easy. Ah, das sind gar keine Goblins. Das sind Rüstungen. Boah, zum Alles Glück ist nicht so schwer wie Asterix und Obelix, ey. Jesus. Kirsche. Kirsch. Ah, schau, wir haben sogar Mana. Nicht. Oh, hallo. Nein. Oh nein, das hab ich nicht Was? gesehen. Ja, Im oh. Face. Faceplant. Oh. Jetzt geht auch vibriert. Ja, voll. Und der Controller auch. Assi. Geil. Kann man Ziemlich da viel nicht Blut. Specials machen? Wow. Sag mir, wir müssen da lang. Wow. Oh. Hey, voll geil. Mit Kombos. Wow. Hilf dir. No. Ich Tank. Ich bin Tank. Ah, wow, hast du gesehen? Er hat gemeint, er kann aufstehen. Und dann ist er aufgestanden. Wow. Aber dann habe ich ihn mit dem Pfeil getroffen. Und darum ist er eben nicht mehr aufgestanden. Und dann ist er wieder auf den Boden gelegen, weil ich ihn mit dem Pfeil eben getroffen habe. Und Ah, er sie. gezielt hat, wo er aufgestanden. Ja, der ist glaub bei uns. Ah ja! Oh Blauer shit. Ritter. Oh. Hey, geil! Wow. Look, Savage, hey. ich jump immer so zum Ausweichen. Oh! Sie kopieren meine Moves! What? Ich Ja, da ist du So Drogenhändler brauchst. oder so. Nein, wir haben nichts Immer mit Nein Drogen. sagen! Wir haben nichts mit Drogen zu tun haben. Weiter. Sieht aber so. Okay, go. Oh Wow! shit! Hey, jetzt haben wir zwei, die uns helfen. Ja. Kann das sein, dass ich nie einen Scheiß treffe? Nein, mal. Ups. Wow! Ich kann sie auf den Boden schlagen. Was ist der Unterschied zwischen dir und meinem eigentlich? Ja, du hast noch so Magie angegriffen, aber ah, das lernst du glaube ich erst später. Hä? Ah, krass. Geil! Checkst? Nein, du musst nicht schaufeln. Ich muss jetzt das Grab schaufeln. Es sind clearly umzingelt. Du musst, warte, oben rechts, wie heißt Right Bumper, oder wie sagt man denn? Das oben dran. Drückt und nachher musst du Y und nachher kannst du so, ich kann Blitz schiessen. Ja, kein fucking XYZ, die haben 1, 2, 3, 4. Aha! Oh shit, jetzt gelbe. Aber zuerst musst du oben rechts heben. Nein, das andere. Das hintere. Ja, dass der Rauch kommt dort drauf bleiben. So, und nachher kannst du Ah! Und dann? Das Gelbe. Wow! Oh Und was shit! kannst du machen? Ja, Blitz. Wow! Aber weak. Yeah! Oh, schau ihn an. Oh nein, hure viel! Perfekt für meine Fähigkeit. Hallo zusammen, wir würden gerne Cola haben mit ein bisschen Eis drin. Eis. Also Zahl. Ja, nicht schlecht. Apropos 2 Sekunden Zahl, braucht's. wir haben Lotto. Ja! Noch schauen. Ich habe heute Lotto gespielt und wenn ich mehr als 1 Billion Franken gewinne, dann schenke ich dem Jason 50 Franken. Oh, so nett. Damit ich ins Hotel Tamina reingehen kann und sagen, wie schlecht ich bedient worden bin, und wirf die 50 Noten am Boden. Nein, Hotel Tamina ist ein gutes Hotel. Und nachher meinen sie quasi, shit, wir haben einen huere reichen Kumpel verloren. Nein. Beste Espresso gehabt in meinem ganzen Leben. Ah, das war kein Espresso gewesen. Der war viel zu gross gewesen, Pass, für einen Espresso. Ja, das war riesig gewesen. Klein, das Ja. muss doch ein bisschen Shot sein. Siehst du, wie wichtig ihnen die Gäste sind? Nichts ist ihnen zu schade. Okay. Check. Check. Wow, look, Ah, da. Überall Leichen. Wow! Ich bin drauf gejumpt. Wrestling. Wrestling. Wow, du hast ihn geköpft! Decapitation. Du hast ihn einfach geköpft! CPR. Oh nein! Beleben ihn! Ich schütze euch! Hey! Wir müssen ihn beschützen. Keine Schaufel! Wow. Du hast eine neue Combo! Du bist Rotfeuer 2. AA. Also, ich weiß doch nicht, was AA ist. Wow, das ist AA! Grüne. Ja. Aber das geht nur, wenn er über die Luft ist. Wir machen nochmal mit Eis. Bam! Bitch! Wow! Oh, nice A. Köpfen ihn nochmal. So cool, ey. Pizza schneiden. Oder was ist da? Keine Ahnung. Help him. Nein, kann ich nicht. Geht Warte nicht. mal. Warte mal. I had a theory, but only a theory. Was? Oh, Wow. shit. What? What? Hilfe! Der Bomb. Okay. Wie macht man den futsch? Hä? Oh nein, ich friss die ganze Zeit den Schissel weg. Ah, oh, I see you. Oh! Da kommen sie raus. Ah, das ist sowas wie das trojanische Widder. Steib. Wieder, ja, voll. Jetzt hast du wieder Steinbock sagen. Ja. Ah, gut, halt nicht mehr vom Kanton mit der Steinbock. Was? I'm done with y'all. Got to be sind. Kennst du den Kanton mit der Steinbock? Ja, stimmt. Ah, shit. Weißt du, wer der Stimme ist? Was? Jeder 80-Jährige einfach ever. Hinterwäldler. Oh shit. Mit Winter, aber ich barfuß oder schön erlaubt. So hardcore 80s guy. Hardcore 80s. Oh shit. Oh shit. Oh! Oh! Du musst essen, Essen, ja. wenn du groß und stark bist. Kirsch. No! Oh, ich hab doch meine Special-Fähigkeit. Ja, voll. Sterben. Man. Wow. Jetzt Ruhe gut. Ich triff keinen Scheiß. Hey, what the hell? Der ist übel stark. Wir müssen essen. Falls Ja, wir haben ihn bald, wir haben ihn bald. Wow! Wow! Hast du gesehen, wie ich ausgewichen bin? Hure gut! Nein, Das wieso? mit dem Oh! Skill. Ja, wir haben ihn bald. Ja! Combo! Ah! Ah, ich mache einfach immer AA. Also, Oh. grün, grün. Oh shit. Wow! He dead. Bitch. He Biatch. dead. 99. Nice. Okay. Ah, weiter. Helden haben keine Zeit zum sich ausruhen. Easy. Na, das war aber geschmeidig. Easy. Aber fast verreckt dann. Easy. Das war aber geschmeidig. Ja, nicht schlecht. Da. Hä? Papaya-Frucht für dich. Das ist eine Beere. Achso. Papaya. Was? Ich mein, Papaya ist genauso eine Frucht, die heutzutage mehr Leute auf die Haut schmieren, statt essen. Nein. Oder Avocado. Nein, sorry, das ist Avocado. Ja, Sorry. Papaya ist genau so eine Frucht. Ey, da kann ich nicht mitreden. Alle, die gerne Papaya-Frucht haben, sorry. Aber Papaya ist genau so eine Frucht, wo sich Leute kaufen und essen, nur zum können erzählen, Alter, der Papaya-Frucht. True that. Was hast du eigentlich für eine Lieblingsfrucht? Puh. Keine Ahnung. Ananas? Okay. Du? Fruchtzwerg. Ah, schau genau. Nein. Meine Lieblingsfrucht. Tomate. Tomato. Oh. Du Tomate. Das ist eigentlich eine Frucht. Das ist nasty, Mann. Nein, Wassermelone. Das ist die geilste Frucht ever. Ah, besser. Watermelon. Wenn du überlegst, Wassermelonen bringen nur Vorteile. Du frissest, aber musst pissen. Okay. Nur Vorteile. Wow, du hast einen Köpf. Wieder, du bist so cruel. Darf ich einen schlechten Witz bringen? Ja, voll. Bitte. Ja. Ich glaube, er wird nie der Kopf von einer grossen Firma. Nice. Oh, schau die da mit den violetten Haaren. Ist wieder im Gesicht abgebunden. Ja! Weiss. Ja. Vielleicht ist Oh, sie shit. Hübsch. Sasquatch. Oder hure ugly. Ah. Sasquatch. Okay. Das ist Bigfoot. Oh, shit. shit. Okay. I see. New Combo. Du bist eins. Okay. Okay. Gibt's da irgendwelche Secrets? Da muss doch irgendwie Secret geben, man. Secret Weapon. Einer aus dem Publikum. Einer aus dem Ey, weg. Publikum. Oh. Einer aus dem Publikum. Nicht So, auch quasi, ja, ich lege jetzt auch mit so. Was macht? Was? Oh, Banane. Erdboden versunken gewesen. Wow. Du machst sie gross. Ich rette sie. What? Oh. Das ist. Oh. Okay. Du musst alle Finger benutzen für den. Was? Leck, darf ich leben? Wow! Nein! Ja. Jetzt eine Papaya-Frucht noch. Bye. Wow! Da! Mango. Ist. Oh. Habe ich keinen Dash oder so? Ja, einfach wenn du lange rennst in eine Richtung, dann. Okay. Oh! Oh shit. Hey, die Köpfe! Was haben wir noch? Was haben wir noch? Ja. Nein, das darf nicht fehlen. Nice. Wow! Easy. Wow! Da kommen wir. Ein Was? Schatz! Ah. Beute! Loot! Wow! Party! Oh shit. Sammle alles ein! Das ist wie so eine Game Show, wo 5 Minuten hast in so einem Vakuumraum. The price is right. Hey, da musst du etwas durchschneiden. Du hast ein bisschen. Boom. Hello. Aber nur eine. Hallo! Aber nur eine. Okay. Ja und jetzt? Ciao, Baby Girl! Wir müssen noch die anderen retten. Damn, baby girl. Aha. Was? Hä? Kann jetzt die. Was? Wir Macht können mir das einander auch Schaden? abschlagen. Wir müssen gegeneinander! Das ist Ah. das Ritual da! Wer die Prinzessin kriegt! Das ist cruel. Okay. Oh! Oh! Oh, shit. Oh! Okay. Ah, So, shit. also wir spielen! Ah, Oh, yeah. Y'all wanna Baby play. girl. Ja! Wow! Okay. Ist das eine Slot-Maschine jetzt? Hehehe, jetzt ja, immer schon langsam. Oh, Upgrade. Oh, ich will auch etwas upgraden. Ja, strong, oder? Weil ich strong bin. Ja, nur du. Okay, dann. Verteidigung will ich. Verteidigung. Okay. Ja, voll, ich mach Tank und du machst Strong. Okay. Ja. One more, one more, one more, one more. Y'all wanna play? Yo, she? Yo, what's going on, Oh, boys? du bist im Eckli am Reiten. Oh. Da ist sie, die No Face. Mann, mir nimmt so Wunder, wie sie aussieht. Krasser Proll da, der Gross da. Ja. Proll. Was? Hey, wir haben einfach nur geworfen, als ob du nicht wert. Als ob du nicht wert wär. Okay. Ja. Krasser Proll da, ha, der Gross. Proll. Das ist so Favorite Wort vom Jahr. Hast du gesehen, wie wenig Schaden ich fresse, wenn ich Tank bin? Ich bin Tank. Ist wieder geköpft. Ah, rührt er noch recht Kopf und Kragen. Ah, Ah, schlecht. Gott, ich liebe schlechte Witze. Ah. Hey, du machst 10 Damage, ich mach 4 Damage. Ja. Das ist der Unterschied. Go. Go. 6. Aha. Wenn 6 geteilt durch 4, 845 ist, auch schon einfach mal effektiv da. Ey, Papaya. Popeye. Run. Kirsche. Wow, du bist Level up. Wieso bist du zwei Level über mir? Ja, Skill. Kennst Du du? hast mehr Gegner gekillt, oder? Ja. Ich hab dafür mehr Tank. Wieso Skill. kriegen Tanks Ah, jetzt. und Healers nicht zwei? Ja. X, Y, X, Y. Shit. Das war blau-gelb gewesen, gell? In der HCD. Nicht Ha! passiert. Nicht passiert. Passiert einfach nicht. Crit. Tanks und Healer in jedem Game kriegen nie Credits. Das ist Diskriminierung. Ja, voll. Oh. Und das müssen sie ändern hier. Ja, das ist. Die brauchen eine neue Partei dafür. Ich würde sagen, Tank Life. Wow! Hey, Herr Üle, hast du alles verstanden? Wow! Ah. Draufgeschissen! Ah, shit, go right up here. Oh! Stop! Stop! Langet. Boah, Was? das ist jetzt krass gewesen. Ah, jetzt habe ich ihn am Scheiß gestellt. Go! Tarzan. Oh. Oh, warte doch, einen Zielbogen oder so. Und ich mein, ey, wo ist das da? Wie? Hä? Ah, look, the aim! The aim! That aim! Was ist das? Okay. Ich werde einfach da sein und aimen. Wow, und du machst den Rest. Er macht mehr Schaden als ich. Er macht 8 Schaden, ich mach 3. Okay, nicht, ich muss noch. Mein Schwert? Oh, mein Schwert ist so kurz. Pause. Ja, Reichweite. Reichweite. Okay. Jö. Was für ein herziger Esel. Was haben die da mit dem Schießen so? Okay. Na, ihr macht das nicht so! Wow, look! Er ist Love. verliebt! Oh. Gib mir ein bisschen Love, Sugar Daddy. Ey. Okay, y'all wanna play. Ey. Wow, zwei Fangschlag. Ja. Er folgt immer noch. Sie. Er. Nicht sie. Oh. Er. What? Wow. Der schwarze Mann. Mom, I'm scared. Nein, Das haben wir im Kindergarten immer gespielt. Jetzt heißt es böser Mann. Zu Recht. Ah! 2K16, Mann. Stimmt, ja. Wake up. Das ist einer, schau, jemand, wir sehen ihn nicht. Dabei! Der Bi. Dabei! Was ist das? Schau da. Dabei! Er mag ja nicht rauskommen. Was ist das? Ein Ast. Da! Du brauchst Hass. Du brauchst Schild. Kampf. Hey Jan, wieso sind wir im Oh, okay. Aber offensichtlich. Okay. Natürlich. Again? Ja, Okay. hätte müssen sein. Recht lustig hier. What, was ist das? Weißt du, was das ist? Ich weiß, was es ist. Abomination. Nightmare Fuel, Ja. tasmanischer Teufel. Ey, das sind ich weißt gemacht. Und wir stören ihn. Eigentlich sind wir der Böse. Ja. Kennst du das Video von Game Theory? Die Theorie, dass wir die Bösewichte sind in dem Game? Quasi Hey. der eine holt nur seine Töchter zurück und wir klauen sie. Game ist ja so voll Gacki Pro und so. Meinst du, sind das keine Masken, das sind einfach laufende Arschlöcher! Look. I see you. Und schon bringst du das Bild nicht mehr aus dem Kopf raus. Ja, die sind weggesäckelt. Da, öffnen. Oh, was? Oh, Boss. Oh, Boss. Size. Okay. Size, sehr. Oh, ist eine Brille. Wo ist Prinzessin? Wo ist Princess? Wo ist Princess Obama? Wow, wie viel von denen? Was? Ah, man. Die verbreiten sich wie Pest. Die verbreiten sich wie Pest. Kill Die him. verbreiten sich wie Pest. Wow, du bist wieder Level Up? Level up. Too easy. Too easy. Ups. Wow, und tot, die ganze Zeit ein Totenschädel gewesen. Ist ein Bär am Schießen wieder. Er ist der Vogel, er ist. Schiess wieder. Hasi. Was? Was? Wow. Was? Was? Wow. Ah, okay. Wow. Ah. Wir haben alle gerettet. Buckle up! Jetzt sind wir alle sicher. Oh shit. Wow. Oh, geil. Okay. Okay. Chill. Shit. Chill. Shit. Links. Look, Dine. Ah! Okay. Dine. Rennt nicht Dine. Hat Vorwärts, der schießt. Ja. Das ist Part of Destiny. The Window of Transparency. Wow, ist das heftig. Wow. Aber wenn du einfach in der Mitte bleibst, kann ja nicht passieren, oder? Mal. Einfach, also, abgesehen vom Jumper. Aber weißt du, Klauen und so, seine Hände treffen dich nicht. Seine Nein. Wichsgriffe treffen dich nicht. Oh Gott, he's coming. Post. Oh, okay, Oh. never mind. Ich muss doch denken. Wow. Nein! Oh. Oh, zum Glück habe ich auf Tanks gekillt. Oh. Okay. Jetzt wieder auf Agility gehen. Wow. Mann, friss meine Scheiße! Oh. Friss meine geschmolzene Scheiße! Oh shit. Ein Treffer und das ist sie. Okay. Lass es vorübergehen. Please. No. Wo ist das Ziel? No. Wo ist das fucking Ziel? So. Aber keine Tür mehr. Türen sind am schlimmsten. Zu kurzer Zeitspanne. Ah. Ich bin da wo durch. We made it. Wow. Ah, gut. So blöd. Da ist sie! Okay, swim. Look, im Wasser dort. Ah! Hier. Papaya. Hey, Papaya. deine grosse Liebe folgt dir immer noch. Karpador? Karpador, ja voll. Wow! Wow! Wait, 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 what? Ich will Ein auch. Porn? Hä? Sharks? X. Ah, ich kann ja immer noch schlagen. Nein, mein Fisch. Mein Fischfilet. Ih. Oh mein Gott. Filetti. Weißt du Filetti? Ja, Assi. einfach Das dürfen wir da aus, Cover habe ich das wollen und zwar so gut wie möglich. Als auf, ja, aufgrund Copyright Gründen Auf dürfen alle wir Fisch. Da keinen Namen verwenden. Falls irgendein Fisch uns anzeigen will. Klick genau da oben links. Klick. Ah, ich bin tot, ey. For fuck's sake, will ich irgendwas Scheiße will. You dead? Ja. Ah. Aber rettet Pressen. Nein! Stop! Oh, so viel hier. What? Oh, der ist zu stark. Der ist so stark, der Spike und gut ausgewichen. Oh, gut ausgewichen. Oh, du kannst auf dem Shark reiten. Katy Perry Shark. Oh, Perry Shark. Check ich nicht. Nicht? Nein. Du als Katy Perry Veteran da. Ja, schon noch, aber Wow. Shark. Nein! Ja, verstehe. Ey, du Shark. Okay. Explain. Focus. Ah, easy. Explain! Easy. No, Oh, Papaya. Papaya. What? Whoa! Wer ist das? Bitch! The I'm back! King. Hey, das bin ich. Der King. Bin die ganze Was? Zeit ich gewesen. Ja, wirst du jetzt nicht mehr wieder belebt? Drück mal stark oder so. Nein, nicht so stark. Okay, ich seh schon, die Katze da ist recht aggro drauf. What? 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 Du musst auf den König hören. Er zeigt dir wo. Wow. Er hilft. Hopp. Ich lebe. Ich will leben. Oh, die boxing me. Boxing Day. Okay. Nein, wo ist mein Fisch? No. Nein, jetzt bist du ganz allein. Ich kann den grünen Gefährten. Ich kann den grünen Gefährten dir doch nicht helfen. Shark. Da! Hm. Nein, der macht mich nur fertig, äh? Der mit seinem Stethoskop. Jetzt kriegt er ja. Nein! Hä? Oh, du hast recht wenig. Oh eigentlich. shit! Jetzt musst du jedem einzelnen Hit einfach ausweichen. Wow, gut. Okay. Wir warten, bis der König da eine Bombe wird. Jetzt. Bomb. Bombing, Bam. Bombing. Wow, I see you. Nice. Und genau so muss jetzt du. Wow, der Schaden da. Genau so Dieser muss Schaden, jetzt ey, oh, ey. Mit No, einem no. Treffer. Wow. Wow, das ist schon wow. Oh shit, oh shit, oh, oh, Was? Okay, one more time. oh. Wait, Oh, du kannst den Schaden erhöhen, siehst du jetzt. ja, du auch. Ah, ich muss tanken. Ah, ich scheiß auf tanken. Ich sehe, das hat mir einen Scheiß gebracht. Das schaffen wir. Okay, Nein, ist easy. mein Holzdam. Das ist easy. Mein Holzdam. Gib mir deinen Holzdam. Du kannst auf den. Was ist das? Ein Biber? Hey, Biber? Nein. Wow. Da. Ah, Einfach da. easy. Nur noch Ich easy. versteck mich hinter ihm. Karpador? Oh, Ah, der Bär! Der Bär! Der reitet ihn die ganze Zeit. Pause. Ja. Oh, der kann schlagen. Die musst du kaputt machen. Dass Go. die Heuballen. Ah. machen die Ah denn? Nein, Haarballen, sorry. Ja, wie das auf das Schiff dann drauf geht und dann Gleichgewicht und nach Kanone. Ah, Richtig mit ah nein. Kanone. Aber wir müssen ja den König noch schützen. Kaputt machen! So. Jetzt kriegt der Cannon in your face. Ich gehört, Katz! Cannon in your face! Kanye in your face. Kanye! Boah, der gut, ey, heute läuft's da wirklich mit dir, ey, mit dem Spiel. Hey. Jetzt check ich, was das ist. Was? Catfish. Oh my God! Oh my God, oh my God! Das ist Catfish! Das ist Catfish! Oh my God! Klar! Logisch. It's really him! What a God! Ey, what a Cheat! Durchdacht, ey. It's really him! Catfish. Ja, Ich habe noch mal eine Nachricht bekommen im Fall. Also weißt du, Catfish erinnert mich gerade dran. Zwar, früher, wo ich Diablo gespielt habe, habe ich immer von so ein paar Typen halt Gold geschenkt bekommen. Freiwillig von ihnen. Na Weil klar. ich ja ein bisschen da Blackmail habe. Die meisten denken, Blackmail. Die meisten denken, wenn ich sage Frau, weil die heißen Hit Girl. Classic. Und plötzlich auf Facebook schreibt mir einer: "Hi, I'm Dean von Cashfish. Catfish. Have a minute?" Nein, noch nicht. Das ist gerne passiert. Aber ich habe so lange gewartet, um den Spruch einmal zu sagen. He dead! You're not even listening to me! But he was really dead. Oh, ihr habt die ganze Zeit Kühlbogen schießen. Man kann schützen? Schild? Puh. Ja, Boys and Girls. Gonna end the gameplay right here. Level 5! Level 5! Hey, Merci what a nochmal, geiles dass ihr Game! Reingeschaut habt. Schreibt doch mal in den Kommentaren oder so. Ich weiss doch gar nicht, wie viele Leute das schauen. Wenn ihr Wünsche habt, schreibt uns einfach mal, ja, Facebook oder keine Ahnung. Ja, wir schauen dann, dass wir die können anschauen und so. Ah, so, ja. Ja, ich hoffe, ihr habt Spass gehabt. Bis zum nächsten Mal. Ciao!